Hallo und herzlich willkommen auf Epic. Heute bei uns Shooting Basics mit Rosi. Wir sind im Kapitel 2 angelangt. Rifle, der richtige Stand. Dieses Video wird unterstützt von 3M Peltor, 511 Tactical, Nextorch, Lower Professional, Black Trident, Holosun, Henel, Mechanics Wear, Special Brands, Helicontex, Recon Company, Horner Arms, 1 MOA, MD Textil, Real Avid, Hera Industries, Ballistol, Schubert und Black Folium. Rosi, der richtige Stand, eines der wichtigsten Themen auch beim Schießen. Man denkt ja immer, es hängt immer nur vom Gewehr ab und vom Abzug und vom Visierbild und bla, aber tatsächlich ist der Stand ein ganz wichtiger Punkt. Da hast du sicherlich einiges zu erzählen. Das heißt, wir gucken uns jetzt einfach mal an, was du zu korrigieren hast. Ja, wenn wir vom richtigen Stand sprechen, dann müssen wir nochmal eingrenzen. Wir reden jetzt vom Schnellschuss, ja, oder combatmäßigen Schießen oder Dynamisches Schießen. Genau, alles was dazu gehört, da der richtige Stand. Und da müssen wir einiges beachten. Das Hauptding ist ja, dass wir die Waffe ruhig halten. Das heißt, wenn wir schießen, dass das Visier sich möglichst wenig bewegt. Und da müssen wir einiges einhalten. Ich denke, wir fangen so an. Du stellst dich mal mit Schussrichtung so raus, so gut wie du jetzt kannst, einmal hin. Sicherheit ist hergestellt. Was du denkst. Gut. Für dich jetzt vom Vorteil ist dein Gewicht. Das heißt, dein Gewicht... Endlich mal ist es zum Vorteil. Ja, ist tatsächlich mal ein Vorteil. Wenn einer leicht ist, musst du noch viel mehr richtig machen. Aber wenn du jetzt noch perfekt stehst, können wir noch mehr rausholen. Nimm mal die Mündung runter. Stell dich mal einfach gerade hin. So, gar nicht an die Waffe denken, einfach die Füße nebeneinander parallel. So, jetzt ist dein Körpergewicht rechts, links gleichmäßig verteilt. Das ist die erste Voraussetzung. Das zweite, wir wollen jetzt das Gewicht auf den Vorderfuß bringen. Weil wenn wir schießen, haben wir einen Rückstoß, der nach hinten wirkt. Also beug dich mal ein bisschen nach vorne. Lass die Füße, wie sie sind. Gut, geh in Anschlag. Na, bei dir jetzt wieder, du gehst so ein bisschen nach rechts. Du hast nicht mehr gleichmäßig verteilt. Nochmal Kanone runter. Versuch mal das Gewicht jetzt gleichmäßig zu halten. Geh in Anschlag. So. Wenn du jetzt schießt, hast du jetzt eine Schulter hier hinten und eine da vorne. Die sollen auch parallel bleiben. Und ziel trotzdem dahin. Merkst also, deine Schulterstütze ist nicht optimal eingestellt. Kürze sie mal ein bisschen. So, nochmal die Mündung runter. Wenn du jetzt in Anschlag gehst, nimm mal die Waffe weg. Nimm deine Hände mal so, als wenn sie... Genau. So, jetzt ist hier dein Schießauge. Das heißt, gerade runter gehört die Schulterstütze, genau unterm Schießauge. Wenn du beispielsweise so stehst, ist deine Schulterstütze hier außen. Heißt, bei jedem Schuss wird sich die Mündung nach rechts bewegen. Darf ich das noch ein bisschen weitermachen? Ja, du kriegst aber das Echo. Gut, also da gehört die Schulterstütze hin, nicht da außen. Nochmal versuchen. Jetzt ist die Schulterstütze perfekt. Ja, und dein Stand da unter ist auch wesentlich besser als eben. Heißt für dich, merkt ihr das, Schulterstütze für den Anschlag ein bisschen kürzen. Der Rest sieht schon mal ganz gut aus. Normalen Anschlag gehen. So. Du stehst ein ganz klein wenig schräg. Versuch mal die Wirbelsäule einfach gerade hinzustellen. Und du hast wieder durch deinen Griff versucht, deine linke Schulter nach vorne zu bringen. Versuch die mal auf einer Höhe zu halten. Je weiter du gerade stehst, desto weniger wird die Waffe auswandern. Ja, also das wird schon mal ein gutes Ergebnis werden. So werden wir jetzt gleich anfangen beim Schießen. Du versuchst in diesen Anschlag zu gehen. Alles, was du vorher schon richtig gemacht hast, machst du weiterhin richtig. Das Einzige, du versuchst jetzt, den Rückstoß zu kontrollieren. Wir werden das auch mal eine kleine Übung schießen, mit Absicht was falsch machen, dass du einfach mal die Auswirkungen siehst. Ne? Wir schießen richtig. Dann werde ich in Lektionen euch hinstellen, damit du siehst, wo waren die Fehler vorher und was können wir besser machen. Okay. Fragen? Passt. Gut. So, wir gehen nochmal in den richtigen Stand, und zwar für den Schnellschuss. Na, wenn wir mehrere Schüsse nacheinander abgeben wollen und wir müssen ausreichend schnell, ausreichend präzise sein, ist das elementar wichtig, dass wir richtig stehen. Dafür, Präzisionsschuss habe ich schon was zu gesagt, will ich jetzt gar nicht weiter darauf eingehen. Nochmal zum Schnellschuss. Wir wollen ungefähr 80% des Gewichts auf dem Vorderfuß haben. Wir erinnern uns, die Schultern sind gerade, deswegen Schulterstütze entsprechend einfahren, dass die Schultern genau parallel zum Ziel sind. Nach vorne beugen, bisschen Körperspannung, Bauch, Rücken anspannen. Gut, einmal in Anschlag gehen. Wir gehen auf die 4-2. 4-2. Okay. Stand by.
Auf Hep, ein Schuss. Standby. In Sicherheit, Finger in Abzug. Hep. Deine Schulter ist gerade nach hinten gegangen, das heißt, du hast nicht genügend Körperspannung. Ein bisschen weiter nach vorne beugen, auf den Vorderfuß stehen. Standby. In Sicherheit, Finger in Abzug. Hep. Besser, aber geht noch besser. Standby. Falsch geschossen. Hep. Gut. Standby. Hep. Sehr gut, Tim. Einen machen wir noch. Standby. Hep. Gut. Sichern. Wie hat sich dein roter Punkt bewegt? Schon ein bisschen. Und wohin? Nach oben. Bisschen nach oben. Na, das heißt, jetzt stehst du noch richtig und wenn du in den Anschlag gehst, bist du so ein bisschen nach hinten gegangen. Ja. Mach's eher andersrum. Du kannst dich entspannt hinstellen und wenn du in den Anschlag gehst, dann musst du den Bodendruck spüren. Okay. So, versucht euch noch mal ein bisschen zu konzentrieren, dass ihr wirklich den Druck unterm Vorderfuß spürt. Tim, mitgehört? Ja. Okay. So, jetzt selbstständig. Oh. Standby. Rest vom Magazin, feuerfrei. So, korrigiert euch, nach vorne, Bauch spannen, Bauch anspannen und feuerfrei. Aha. So, deine Wirbelsäule geht hier so ein bisschen raus. Ne? Das heißt, du stehst nicht gerade. Macht die Sache unentspannt. Okay, wollen wir gleich noch mal besser machen? Entladen, Sicherheit herstellen? Sicher. Gut. So, schaut mal bei mir zu. Rechts. Links. So, schaut mal zu. Auf meine Füße achten. Na, das heißt, dadurch, dass ich richtig stehe, bewegt sich meine Waffe so gut wie gar nicht. Ne, ihr habt gesehen, wohin hat sich die Mündung bewegt? Nicht nach rechts, nicht nach links. Meine Wirbelsäule ist genau gerade. Ich stehe nach vorne gebeugt. Das Körpergewicht ist vorne und deswegen bewegt sich meine Waffe nicht, obwohl ich nur 76 Kilo wiege. Na, das heißt, ihr müsst einfach nur konsequent stehen, Schultern genau gerade, nach vorne gebeugt, Hand ran. Ne? Die Hand ist genau unterm Schießauge, die rechte Hand. Wenn die Hand nicht unterm Schießauge ist, dann steht ihr meistens schon schief und ihr fangt richtig an, dreht euch dann ein bisschen ein. Das macht das alles, die Bewegung der Waffe, viel, viel größer. Seht zu, dass die Schultern wirklich gegen die Schulterstütze letztendlich drücken. Ne? Nicht nach hinten gehen, dann ist die Wirbelsäule schief. Ihr werdet irgendwann auch verkrampfen im Rücken. Stellt euch einfach gerade hin, Kanonen nach vorne und dann schießt ihr es durch. Das versuchen wir jetzt noch mal ein bisschen rauszufeilen. Was ist ganz natürlich? Geh nochmal in Anschlag. Jo. Du hast jetzt schon wieder die Schulter vorne. So, Waffe runter. Gerade stehen. So, jetzt stehst du gerade. Jetzt lass mal den Punkt an der gleichen Stelle. Versuch das mal. Schwierig, ne? Ah, da. Gut, vielleicht ist dein Griff ein Ticken zu weit vorne. Wenn du den Mühe nach hinten machst, wird das hier einfacher. Du gehst zwangsmäßig jetzt gerade nach vorne. Und dadurch hast du wieder diesen Winkel. Deswegen kann der leichter auswandern. Bei dir ist halt gut dein Gewicht, was du einsetzen kannst zum Schießen. Ne? Aber du kriegst halt noch mehr raus, wenn du von der Waffe selber, Anbauteile, wenn du das optimierst. Okay? Gut. Fertig laden. So, was macht ihr denn, wenn ihr das jetzt verpeilt habt mit den rechts-links? Wie könnt ihr noch eine Ladekontrolle durchführen? Gut, macht das mal. Arbeitshöhe, das ist keine Arbeitshöhe. Wo ist die Arbeitshöhe? Genau, und dann nimmt hier du. Perfekt. Ist sicher verriegelt? Ja. Was ist, wenn nicht richtig verriegelt ist? Genau, ne? Sehr gut. Okay, wir gehen auf die 1, 2. Nochmal 5 Schuss in einen Rutsch durch. Richtigen Stand,
konzentriert euch auf den Vorderfuß, dass ihr wirklich vorne steht. Auf dem Vorderfuß, bisschen den Bauch anspannen. Was machen wir mit der Atmung? Weiter atmen. Ja. Was ist, wenn ihr atmet mit eurer Bauchmuskulatur? Löst sich. Geht gar nicht richtig, ne? Nein, wenn wir schnell schießen, kurz die Luft anhalten, Bauch anspannen und nach dem 5. Schuss ganz normal weiteratmen. Gar nicht dran denken, nur Luft anhalten. Dadurch könnt ihr viel leichter den Bauch anspannen und ihr werdet sehen, ihr habt viel mehr Kontrolle über die Waffe. Okay, so, 5 Schuss. Wir sind auf der 1-2, Haltepunkt 1-2, feuerfrei. Martin, du bist in Anschlag gegangen und wieder nach hinten. Ne? Konzentriere dich bei den nächsten 5 Schuss nochmal, dass du wirklich ruhig übertrieben nach vorne beugen. Ruhig übertrieben nach vorne beugen. Ne? Wenn die Schulter selber sich nach hinten bewegt, bewegt sich natürlich auch die Waffe mit. Die gehört dorthin. Nochmal. Gleiches Ziel, 5 Schuss, feuerfrei. Nach vorne beugen, Vorderfuß, Gewicht auf dem Vorderfuß, feuerfrei. Ah, sehr gut. Sehr gut. Gut, Entladensicherheit herstellen. Gut, dann haben wir jetzt quasi das Thema der richtige Stand abgeschlossen. Wichtig, fass nochmal zusammen, was sind die wichtigsten Punkte? Das Wichtigste ist, dass wir den Rückstoß kontrollieren. Wir müssen eine Plattform bilden. Das können wir ganz einfach bewerkstelligen. Wenn wir wissen, dass der Rückstoß die Waffe nach hinten stößt, brauchen wir irgendwas, was von hinten dagegen drückt. Das ist in diesem Fall natürlich die Schulter bzw. der Oberkörper. Deswegen beugen wir uns nach vorne. Aber nur nach vorne beugen hilft natürlich nicht, wenn wir auf der Hacke stehen. Dann ist die Auswirkung genau das gleiche. Also wir müssen am Vorderfuß stehen, nach vorne gebeugt. Und wenn wir verhindern wollen, dass die Waffe im Rückstoß nach rechts sich bewegt, muss ganz einfach die Schulterstütze so weit wie es geht in die Körpermitte. Das heißt, wenn wir gerade stehen, einfach unterm Schießauge, dort gehört die Schulterstütze angeschlagen an den Körper. Und jetzt hast du noch das Thema Vorderfuß erwähnt. Da sollten wir vielleicht auch noch mal kurz drüber sprechen. Was ist der Vorderfuß? Ich bin Rechtshänder. Der Vorderfuß ist auch für Linkshänder das gleiche. Ist der vordere Bereich vom Fuß. Das ist die Fußspitze. Okay. Und da stehst du drauf. Wenn ich jetzt Anfänger habe, ihr seid keine Anfänger, wenn ich Anfänger habe, dann sollen sie sich richtig hinstellen, Hacken hoch und dann Hacken wieder absenken. Und sage ich immer, die Hacken kaum den Boden berühren, weil viele haben gar keine Körperkontrolle. Ne? Und dann einfach geht in Anschlag, Hacken hoch, Hacken wieder absenken. Und wenn sie die Hacken gerade den Boden berühren, dann sind sie natürlich mit dem Gewicht auf dem Vorderfuß. Was ist mit der Fußstellung? Sprich, hat man einen dominanten Fuß? Soll man immer parallel stehen? Was ist da deine Empfehlung, Erfahrung, die du bisher als Ausbilder gesammelt hast? Nun ist ja mein Hauptjob, ich bilde eigentlich Behörden aus, Spezialeinheiten vor allen Dingen. Und da ist es halt wichtig, immer die Kontrolle zu bringen. Und da ist es am aller einfachsten, stellt euch einfach parallel hin, für den wirklichen Anfänger parallel. Der Profi kann auch ein bisschen den rechten Fuß zurücknehmen, aber wichtig ist, Körpergewicht gleichmäßig verteilen und dann gerade stehen. Ne? Hauptfehler ist Schulter zurück, wandert die Waffe halt im Rückstoß nach rechts. Gerade stehen hat man das halt nicht mehr. Das ist erstmal ungewohnt. Viele glauben, ja, der Rückstoß wirkt ja auf mich, aber es natürlich Quatsch ist. Der Rückstoß wird aufgefangen bei der 2-2-3 einfach über das Körpergewicht und die Körperspannung. Und das ist einfach Füße parallel als Anfänger. Später kann man sich auch ein bisschen die Fußspitze nach außen nehmen. Am Anfang immer gut Fußspitze nach vorne. Aber nochmal, vom Level seid ihr beiden höher, wesentlich höher. Ihr könnt schon ein bisschen gemütlicher stehen als der Anfänger. Okay, gut. Ich denke, dann haben wir es, ne? Gut. Wunderbar. In diesem Sinne, ihr wisst Bescheid, habt es bei den anderen Videos schon gehört. Schaut auch mal in der Beschreibung vorbei bei unseren Sponsoren, die diese Serie möglich machen. Wenn ihr Fragen habt, schreibt sie in die Kommentare. Am Ende dieser kompletten Serie werden wir euch alle Fragen beantworten, so gut wir können. Und ja, bleibt dran. Es wird spannend, es bleibt spannend. Da kommen noch ein paar gute Dinge. In diesem Sinne, macht's gut, bis dann, bye bye. Ciao. Dieses Video wird unterstützt von 3M Peltor, 511 Tactical, Nextorch, Lower Professional, Black Trident, Holosun, Henel, Mechanics Wear, Special Brands, Helicontex, Recon Company, Horner Arms, 1 MOA, MD Textil, Real Avid, Hera Industries, Ballistol, Schubert und Black Folium.